Soll ich jetzt einfach losplappern? Ja. Okay. Gib dir. Ja, danke. Hey, ich bin Lisa und ich leite das Ganze, habe das Ganze konstruiert, erfunden quasi und auf die Bahn gebracht und hoffe, ihr habt Spaß dabei. Yo, Mann, wir haben heute das Fotoshooting für die Noise. Nee, du hast das Fotoshooting für die Noise. Nein, wir haben das Fotoshooting für die Noise. Aber du bist Head. Alter, wir haben uns extra geschminkt und außerdem sind Kadaver und Heads Deadman Talking. Warum bin ich so fröhlich, so fröhlich, so fröhlich? Bin ausgesprochen fröhlich, so fröhlich war ich nie. Welcome to Ulm Rock. Yeah, yeah, yeah. Omegas, yeah. Send youngin. Say hey, yeah, yeah. Let's go, ich spring in die Party und drop 1, 2 Parts und hol mir Bacardi und The Rocks. Ich rock on, bleib blau und halt Ausschau nach heißen Ladies, die tight ausschauen. Bitte beweg dich weit aus dem Bauch raus, doch pass auf, dieser Dog hat Auslauf und die Leine reißt dich da auf deine langen Beine und dein kleines Kleid. Jetzt geht der Hetz da alleine hin. Den kann man da doch nicht alleine hinlassen. Der Typ ist ein Triebtäter. Sag nicht, dass es nicht tight klingt, wenn ich mit dir schicker Schnitte mehr als ein trink, denn ich geh ein. Den kannst du nicht alleine hinschicken. Wow, ein Diamant von einer Frau. Ich geh zu ihr und denk mir, no way, da ist ein Ich hab Schrank, da der vielleicht gar bei mir keinen steht. so großen Bock drauf. Okay, ich muss Und sie an noch den mal Haaren durch wird sie dir sehen. rumgefummelt. Hübsch Und du kannst eigentlich nichts dagegen machen. Nichts, überhaupt nichts. Ein Diamant von einer Frau. Du kannst nichts gegen die Haare tun. Irgendjemand fuchtelt mit irgendwelchen komischen Substanzen in dem ihrem Gesicht rum und das wischt man dann danach weg. Du kannst nichts gegen die Haare tun. Frank Sinatra und ey, ich bin und so. Und dann machen die komische Sachen bestimmt so weißt du, die typischen Disco-Sachen. Das ist völliger Bullshit. Soll ich euch mal zeigen, wie man tanzt? Also, ihr seht, model ich gerade für Glamour. Ich habe das erste Mal in meinem Leben so ein tolles Kleid an. Und mehr darüber lest ihr auf Noise Weekly, auf Noise Online und im Noise Magazin. Es ist Freitagabend und ich habe Bock auf die krasse Sounds. Darum wird jetzt frisch gemacht und die ganze Nacht korrekt gebaut. Strobo-Lichter.
Tag und Nacht lauf ich alleine durch die Straßen dieser Stadt. Tag Jugend draufgeschissen. Ich bin so einsam, such den Frieden in der Nacht. Tag und Nacht lauf ich alleine durch die Straßen dieser Stadt. Tag und Nacht. Sind sie jetzt so alle bestimmt dabei, dass die in irgendwelchen Hip-Hop-Hosen von irgendwelchen Bänken springen? Hey, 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 der Bassmann ist im Haus, es geht hey, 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 er verpasst euch einen Rausch, er geht Die schicken Sachen an, schicke! Weißt du, ich laufe normalerweise rum wie ein Penner, aber heute ist ein Fotograf da, ich zieh mich schick an, mach mir die Haare schön, wie, weißt du, kannst keinem anbieten. Yo, ich bin wieder da und ich glaub, mir ist da was nach Hause gefolgt.